machst du da? Was Guts. Gott, diese Performance, des geht mer schon uff die Eier momentan. So. Ich hätt gesagt. Ah, das is der Flughafen von der Prydwen, okay. Wart emol. Aufgaben. Finch Farm. Hammer verbunden, dort könne mer hin. Du gehörst zu den Minutemen, oder? Gute Arbeit. Mach weiter so, okay? Wir brauchen mehr Leute wie dich. Danke. Gut zu wissen. Nicht vergessen, unterstützt eure Minutemen vor Ort. Du bist ein echter Held. Davon gibt's heutzutage nicht mehr viele. Und was bin dann ich? Der Schlapfen? Der Neger für alle? Arschlöcher. Na, da muss ich mich jetzt mal beschweren. Das. Bin der Abtret-Badeschlapfen für alle da in dem Scheißloch. Entschuldigung den Ausdruck. Ich verwert die jetzt. Dann hab ich euch an die Eier. Und kann euch an die Eier ziehen. So, ich stell da mal zur Vorsicht drei Betten an, so. Dann brauch ich dieses da. So. Können wir das so lassen? Ja. Muss aber mit der da ein Stückl früher fahren. Noch einmal, kommt's mir bitte net mit Realismus beim Baumodus, gell? Das is. Warte mal. Nö, ich kann das da net anschließen. Scheiße. Nö. Hammer do a paar Wände, a paar schöne. Man, schön. Schön is a Überbegriff. Funktionell soll's sei. So. So. Weil bis mer mal so richtig fett bauen kennen, wer'n mer noch a Zeitl brauchen. So. Dächer. Ja, das schaut so richtig altgfuckt aus. So richtig schier und abgfuckt. Cool. So was liebe ich. Die haben alle nix zu tun. Schaut euch die faulen Schweine an. Gut. Klar. Klar. Waffen. Verstehe. Sehr brav. Rüstung. Verstehe. Sehr brav. Vielleicht kennen mer da en vierten Laden aufmachen. Ich tät gern die Dings mitmachen. Diese eine Mission von der Kessler in Bunker Hill, aber irgendwie triggert mer die net. Weil mit der hätt mer nämlich schon wieder gewonnen. So, haben mer da noch irgendeine faule Sau? Sehr schön. Was mach ich jetzt mit dir? Okay. Sehr gut. Du bist a Schrottsammler. Und der is a da. Ah, der hat noch keinen Haken. Bastard. Weiß ich schon. Du gehst. Verstehe. Dort zur Hand. Dankeschön. Wart einmal. Katzen. Nö. Raider-Käfige, wo darf ma denn den aufbauen? Gut, dann jagen wir und dann holen wir uns jetzt noch einen Raider. Das is auch immer geil. Und somit hat einmal jetzt einmal jeder was zu tun. Und später, wenn wir wirklich sagen können, wir haben genug Material überall, dann wir weiterbauen. Brauchst dir keine Sorgen machen. Ich höre dich. Ich höre dich und selbst im Alpenland von Österreich. So. Na bitte, hätten wir das auch erledigt. So weit, so gut, so weit, so gut, sagt der Hausverstand. Was willst du damit? Dir über den Kopf ziehen, Preston. Blöde Frage, blöde Antwort. Das lassen wir so stehen, das lassen wir auch so stehen. Ja? Ja? Gut. So, jetzt reisen wir mal kurz zurück zur Burg. Bam, bam. Okay. So, Mädel, derbst du mol hiehucken. Weil's so geil bist. 9 Uhr hier bei Radio Freedom. Das kam gerade rein. Eine Siedlung hat die Minutemen um Hilfe gebeten. Lassen wir die Leute nicht hängen. Ah, okay, das gehört zur Hauptstory dazu. Gut. Zur Story for the Minutemen. Okay. Ah, das is der Schas. Wart emol. Passt do Stufen aa drauf? Ja. Mer das halt nur irgendwie mit Strom verbinden. So. Wenn mer das Ganze nur irgendwie mit Strom verbinden. Wo is do der Stromanschluss? Ich glaub, auf der unteren Seite. Ja. Und bei D. Also, oasch Idee. Idee. Okay. Ich weiß, das schaut jetzt momentan alles e bissel scheiße aus, aber es geht. Es geht net anders. Mann, es ging halt schon anders. Hier ist Radio Freedom. Es liegen keine Meldungen vor. Ah, do hat er en Stromanschluss. Wart emol, andere Idee. Das wird wieder so e wachbirnige Herumfuchtlerei do. Wo se mer die Eier eh schon ausstellen. So. Okay. Können mer den Schas do hinten nur mit dem anderen Schas verbinden für derweil emol. Hier ist Radio Freedom. Es ist 10 Uhr. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Er hat Licht. Müssen mer em da aa Stufen zubereiten. Dann muss das da drin sei. Ja, da. Geht net. Scheiße. Ui. Normal müsst das der dritte sei. Ja. Geil. Hallo. Geil. Hallo. Geil. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Im Moment liegen keine Meldungen vor. Wir halten euch auf dem Laufenden. Hammer irgendwo Dekorationen da? Power-Rüstungsschänder. Hammer nur 23 Stück davon. Net viel. Egal. Das gefällt mir net. 11 Uhr hier bei Radio Freedom, der Stimme der Minutemen. Alles ruhig im Commonwealth. Eins, zwei, drei. Vorerst einmal. So. Ja, wir werden dann noch weitaus mehr machen. Brauchst dir keine Sorgen machen. Aber vorerst einmal passt mir das schon so. Was baust du da? Das weiß ich noch net, Preston. Das kommt immer drauf an, wie meine Finger agieren am Controller. Das is halt immer so, ja. Wie ich grad lustig bin. So. Dann brauchen wir Kisten. Und zwar, schau her. Behälter. Alter, dieser scheiß Seafoam, egal. Mods. Aber es ist gut, dass ich da jetzt nochmal dumm werkel. Weil ich muss nämlich gleich wieder einmal ein bissel wieseln, wie man so schön sagt. Wandschmuck. Da. Mods. Food. Camps. Da hammer da einer. Und da hammer Kleidung einer, fertig. Sehr fein. Hihi, gefällt mir. Das ist zwar nicht jedermanns Geschmack, aber boah, schau, wie viel Mutterbeerenfrüchte, Mutterdingsbumsfrüchte das mer haben. Cool. So, ich werd euch da jetzt mal verlassen. Für einen kurzen Augenblick. Ich muss mal. Okay. Und beim nächsten Mal werden wir den Scheiß befüllen. Also dann, danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und baba.